So, einen wunderschönen guten Morgen und herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Wir sind heute am Sonnenblumenverladen. Moment, ich drehe mal die Kamera. So sieht das Ganze hier aus. Das sind die letzten Sonnenblumen. Hier müssten noch um die 100 Tonnen liegen. Oder hier lagen noch 100 Tonnen. Jetzt kommen hier insgesamt 3 Schubböden. Die nehmen das mit weg. Und ja, letztendlich muss man sagen, war das kein gutes Geschäft. So, also ich will euch das mal kurz zeigen. Wir haben jetzt hier noch den Rest. Ich würde sagen, das sind noch ja, so 50 bis 70 Tonnen. 100 Tonnen habe ich von gestern zu heute schon mal verladen. 4 LKWs insgesamt, 4 Schubböden. Ja, der Trecker gehört nicht zu uns, falls die Fragen kommen. Der gehört hier zu den, dem die Halle gehört. So sieht es hier aus. Schöne Sonnenblumen eigentlich an sich. Ja, alles trocken, ne? Haben wir ja getrocknet im Herbst. Nur leider war es absolut letztendlich nicht lohnenswert, weil wir jetzt 280 € pro Tonne dafür bekommen. Ich habe das sonst ja online selber vermarktet. Im Internet herrscht so ein Preisdumping, dass abzüglich aller Kosten wir unter dem landen, was wir bekommen, wenn wir jetzt hier per LKW verladen. Und ja, auch wenn ihr da Sonnenblumen, keine Ahnung, für 1 € das Kilo kaufen könnt, bei Amazon oder wo auch immer, habt ihr Versandgebühren, ihr habt Amazon-Gebühren, ihr habt Steuern, ihr habt also Mehrwertsteuer klassisch, ne? Dann habt ihr natürlich noch die Verpackungslizenzierung, dann müsst ihr noch Personal bezahlen für den Versand, ihr müsst das noch verpacken und abpacken. Also abzüglich aller Kosten ist es so, dass letztendlich nichts hängen bleibt. Deswegen habe ich die Ware jetzt hier am LKW verkauft. Ich wollte eigentlich schon im Januar was verkaufen, aber da war es so, dass ja, der Markt ziemlich voll ist und man kriegt dann halt Liefertermine. Jetzt hoffe ich, dass ich relativ zügig hier die letzten 70 Tonnen loswerde, denn das kostet natürlich auch hier eine Menge Geld, die Halle. Genau, also deswegen will ich relativ kurzfristig das loswerden. Ich zahle natürlich jeden Monat hier Miete, was auch nicht gerade so wenig ist für eine Halle. Und wenn man hier nur noch 50 bis 70 Tonnen drin hat, dann lohnt sich das natürlich auch nicht richtig. Vorteil ist, wir hatten natürlich hier ein bisschen Technik über Winter drin, auch die Spritze unter anderem. Wenn man natürlich eine Halle hat und man hat Platz, dann kann man die ja gleich mitnutzen. Ja, ich fahre jetzt erstmal wieder zum Hof und dann sehen wir weiter. Aktuell warte ich ja immer noch darauf, dass die Spritze fertig wird von Baby Lieb und dann können wir auch weiter Pflanzenschutz machen. Also, jetzt geht es hier weiter. Wir haben letzte Woche hier das Trimble-System in Gang gebracht und bin auch ganz happy darüber, weil jetzt können wir natürlich 54 Teilbreiten schalten über dieses Terminal. Die Baby Lieb Box, ja, das System ist ja von Baby Lieb, kommt hier mit einem eigenen ISOBUS-System. Das heißt, wird hinten rangesteckt, wird dann erkannt, wird integriert. Ich bin mir nicht sicher, ob der Fendt in dieser Version hier 54 Teilbreiten schaffen würde und auch 4 Applikationskarten mit 54 in einem 54er Raster. Ob das in der Wirklichkeit relevant ist, dass man Applikationskarten im 50 cm Raster hat, sei mal dahingestellt. 2-3 Meter könnte auch schon ein Gamechanger sein. Aber ich glaube, der Kollege wird es hier nicht mehr schaffen. Deswegen bin ich ganz happy, dass ich das hier rüber integriert habe. Jetzt haben wir relativ lange daran rumgeforscht hier. Der Umbau hat 3 Tage gedauert. Und in den nächsten Folgen werde ich euch das nochmal von außen genauer zeigen, was da passiert, was Pulsweitenmodulation ist, beziehungsweise was ist Pulsweitenmodulation. Glaube ich, können wir grundsätzlich mal als erstes beantworten. Und das ist, wenn man das sieht, verdammt befriedigend, muss ich ehrlich sagen. Also wir haben hier gut Content für die nächsten Videos, weil das ist sehr komplex und die Vorteile davon sind wirklich geil. So, aktivieren wir den Autopiloten. Das Ganze geht ganz normal über GPS. Da sehen wir meine Spuren. Da seht ihr das. So, Pulsweitenmodulation, und dann machen wir mal das Fenster auf und ich hoffe, man sieht das. Wenn wir jetzt in den Bestand hier reinfahren, seht ihr das? A, habe ich Einzeldüsenschaltung und ihr seht, da kommt kein Strahl mehr raus, da kommen Pulse raus. Wenn ich jetzt noch langsam fahre, kommen noch weniger Pulse raus. Und wenn ich jetzt schneller fahre, mehr. So, das heißt, normalerweise hat man eine Düse dran, in einer bestimmten Farbe, weil das bestimmt die Größe, sozusagen die Durchflussmenge. Das heißt,
Es gibt ja rot zum Beispiel eine 0,1 mm Durchfluss. Braun zum Beispiel fahre ich meistens. Oder braun, ich habe auch eine blaue und ich habe auch eine gelbe. Braun wäre jetzt 0,5. So, dafür gibt es dann Spritztabellen. Da gibt es zum Beispiel auch eine App von Lechler, die kann man sich kostenlos runterladen. Die benutze ich meistens, weil ich auch immer Lechler Düsen habe. Hier keine Werbung machen, also ne, zahle das alles schon selber. Aber da ist es so, du guckst halt nach, okay, bei 12 km/h, 200 Liter hast du den Druck und die Tropfengröße. So, oder wenn du jetzt meinetwegen nur 150 Liter fahren würdest, dann müsstest du zum Beispiel mit der Braundüse schneller fahren, damit du dieselbe Tropfengröße und dieselbe Durchflussmenge erhältst. Das heißt, du brauchst eine bestimmte Durchflussmenge, die immer gleich sein muss, um dasselbe Tropfenfeld zu haben. Dasselbe Tropfenfeld zu haben ist ganz, ganz wichtig für die richtige Benetzung der Pflanzen und des Bodens. Ja, zu fein führt zu Abdrift, ne, kann die Benetzung aber erhöhen. Da brauchen wir windstille Bedingungen halt. Zu grob sorgt dafür, dass wir eine schlechtere Benetzung haben, oder wir wollen keine Benetzung wie bei Flüssigdünger. Ja? Das heißt, demzufolge müssen wir unsere Düsen auswählen. Ich habe zum Beispiel immer 3 Düsen dran und wechsle die dann immer durch, je nach Bedingung. Das heißt, fahre ich weniger Wasser, fahre ich mit einer gelben Düse, fahre ich mit mehr Wasser, fahre ich mit der braunen oder mit der blauen Düse. Und dann muss ich die ganze Zeit immer dieselbe Geschwindigkeit fahren, damit ich entsprechend diese Applikation einhalte und die Tropfengröße gleich ist. Und dann ist das für den gesamten Spritzbalken gleich. Egal, ob ich Kurven fahre, dann kommt innen ja zu viel als außen, weil außen bewegt sich ja deutlich schneller als innen. Also ich kann euch das gleich mal zeigen, wenn wir hier mal einmal kurz die Kurve fahren. So, jetzt fahren wir hier eine 90-Grad-Kurve. Und wie ihr seht, das Gestänge bewegt sich teilweise sogar rückwärts jetzt, aber außen bewegt sich viel, viel schneller. Jetzt würde ich auf der Innenbahn des Gestänges zu viel ausbringen und außen viel zu wenig. Das sieht man ganz häufig in Kurven. Dort hat man dann immer so außen diese Resistenzen, die man sich ranzüchtet, weil außen kommt immer zu wenig Mittel. Selbst Fadi ist am Gucken jetzt. Ja, als alter Spritzmeister interessiert Fadi das natürlich auch, wie das läuft jetzt hier mit der Pulsweitenmodulation. So, und das ist so der Punkt, man kann das nicht richtig steuern normalerweise. Also, wir halten fest, ich muss immer dieselbe Geschwindigkeit fahren und Kurvenfahren ist auch nicht so geil und langsam in die Ecke stoßen, langsam anrollen geht auch nicht. Ich muss dann eigentlich, wenn ich 12 km/h fahre, immer 12 km/h fahren. Die Spritze regelt das ja automatisch hoch oder runter, je nach Geschwindigkeit. Aber wenn ich langsamer fahre, werden die Tropfen immer größer, die Benetzung stimmt nicht mehr. Wenn ich schneller fahre, gut, dann werden die Tropfen immer feiner. Vielleicht habe ich dann mehr Abdrift. So, und jetzt kommt Pulsweitenmodulation ins Spiel. Und das heißt, ich habe nicht mehr einen permanenten Strahl durch die Düse, sondern die Düse macht diesen hier. Immer auf und zu und das bei konstantem Druck. Das heißt, ich habe jetzt hier zum Beispiel 3,5 Bar im System und man fährt dabei eine gröbere Düse, als man braucht. Das muss man unbedingt wissen, weil man pulst ja nur noch. Die ist ja nicht permanent auf. Man kann die permanent aufschalten, aber die pulst ja nur noch. Das heißt, fahre ich langsam, sind die Pulse langsam. Fahre ich schneller, pulst der immer schneller. So, ja? Und dementsprechend kann er jede Düse damit eine eigene Ausbringmenge machen und gestalten. Das heißt, fahre ich schneller, pulst er schneller, fahre ich langsamer, wie ich gerade schon erzählt habe, aber auch in den Kurvenbahnen. Ja? Ich fahre in den Kurven und dann fängt er mit mal an, langsamer zu pulsen an der Innenbahn, bis er aufhört und bis man wieder langsamer anfängt und schneller pulst. So. Und auf der Außenbahn beschleunigt er dementsprechend deutlicher durch und das für jede Düse einzeln. Ja? Das ist ein Riesenvorteil. Und der nächste Vorteil ist, ich bin jetzt geschwindigkeitsunabhängig. Das heißt, wenn ich eine grobe Düse fahre, wie hier, ich fahre jetzt eine 0,8er Düse. Für feinere Tropfen erhöht man einfach nur den Druck im System und dann kann ich jede Menge bei jeder Tropfengröße quasi fahren. Ist natürlich limitiert irgendwo nach oben und dann nach unten. Das heißt aber auch, ich kann mich jetzt hier am Vorgewende langsam ranrollen lassen, langsam in die Kurven fahren und, mache ich das mal für euch auch, ich habe jetzt hier auch Einzeldüsenschaltung. Zack. Und das ist schon genial. Auch wenn wir jetzt gleich wieder gucken und im Bestand raufrollen,
Ja, es ist egal, wie schnell wir jetzt hier raufrollen. Seht ihr das? Weil sie fangen dann langsamer an zu pulsen. Wir können jetzt aber auch schneller raufrollen und dann würden sie schneller pulsen. Der Vorteil ist jetzt, wenn ich zum Beispiel auch wirklich günstige Bedingungen habe und ich habe windstill und sage, ach Mensch, das ist sind gute Bedingungen für eine gute Benetzung, erhöhe ich einfach den Druck bei gleicher Menge, habe dann feinere Tropfen und habe eine höhere Benetzung. Wenn ich jetzt am Rand fahre und will jetzt zum Beispiel weniger Abdrift haben, reduziere ich einfach den Druck und habe da weniger Abdrift. Und das ist im Prinzip richtig geil, muss man ehrlich sagen, weil man hat ganz viele Systeme dann vereint. Wo ist der Haken? Das Ganze ist natürlich technisch sehr aufwendig. Das heißt, dieses System ist ja nicht billig. Und da ist natürlich auch eine Menge Technik am System, was kaputt gehen kann. So. Jetzt gibt es einige Hersteller, die das auch schon anbieten, Pulsweitenmodulation. Ich bin der Meinung, Horsch hat es und Dammann unter anderem auch. Andere Hersteller machen das ein bisschen anders. Amazone zum Beispiel gestaltet das so, dass sie einfach mehrere Düsen gleichzeitig nutzen und dann immer hin und her schalten, je nach Ausbringmenge, um so das gleiche Tropfenspektrum zu haben und auch in den Kurven fahren. Ich glaube, das hieß der Curve Control. Bin mir nicht sicher. Genau. Aber das ist der Vorteil. Und wir können jetzt auch einfach ihm sagen, okay, bei derselben Geschwindigkeit und derselben Tropfengröße wollen wir nur noch 50 Liter auf dem Hektar fahren. Wenn wir zum Beispiel mit Mikros fahren und wollen wir vielleicht relativ fein zerstäuben, aber dick fahren und wir wollen möglichst viele Hektar mitnehmen, können wir alles machen. Ist jetzt gar kein Problem mehr. So, zu der Steuerung kommen wir in der nächsten Folge. Ich muss jetzt hier trotzdem noch drücken. Ich habe hier noch mein Terminal drinne von Amazone. Das kann aber gar nicht mehr viel. Ja, also die gesamte Spritzsteuerung funktioniert hier rüber und hier seht ihr auch die 54 Teilbreiten. So, da oben, ich habe oben kein Vorgewende erst gefahren, ich hatte da einen kleinen Fehler gemacht. Jetzt Vorgewende kommt ab da, deswegen muss ich hier noch manuell immer aus- und anschalten. Aber nur noch diese eine Fahrgasse und dann nicht mehr. So, jetzt ist es so, dass meine Gestängeführung, ich habe ja automatische Gestängeführung drin. Das heißt, ich habe da eine Höhe eingestellt vom Gestänge und die Spritze guckt alleine, dass das so eingehalten wird. Und ich fahre so mit 50 cm Abstand zum Bestand. Und es ist so, dass jetzt zum Beispiel, wenn das Spritzen aus ist, wird das Ganze höher gemacht, das Gestänge, damit ich nirgendwo an die Ästen komme und jetzt hier in den Kurven nicht im Boden reintitsche. Und wenn ich jetzt gleich wieder auf Automatik schalte, ja, dann geht das Gestänge wieder runter. Ja, müssen wir gleich mal wieder einschalten. Dann geht das Gestänge wieder runter, sobald wir anfangen zu spritzen. Und läuft tiefer. Also das heißt, ich aktiviere damit jetzt nur noch das Gestänge hoch und runter und schalte sozusagen auch die Spritze frei. Wenn ich das jetzt hier sperre zum Beispiel, dann kann er da auch nicht ausbringen. Muss man anfangs ein bisschen verstehen. Natürlich ist das ein zu nachgerüstetes System, was das sozusagen... ja, ist halt keine volle Integration, ist aber auch ein bisschen logisch, sonst müsste man ja dieses Amazone-Terminal, was nicht mal Isobus ist, müsste man irgendwie noch anderweitig integrieren. Wenn man ein Isobus-System hat, weiß ich jetzt nicht, wie das dann integriert wird. Da müsste ich nochmal für euch nachfragen. Jo, also, das ist der Vorteil erstmal dieses Systems. Und ich freue mich eigentlich, weil das schon ein Gamechanger ist. Und damit ist jetzt meine Spritze auch nochmal zukunftssicher für die nächsten 6, 7, 8, 9 Jahre. Da muss nur noch Gestänge durchhalten oder ja, pumpen. Gut, warten wir ja regelmäßig. Wenn nicht, müssen wir da mal eine neue raufschmeißen. Aber ansonsten kann das Ganze richtig lange hier halten. Und damit ist das System jetzt auch wirklich aktuell mit das Beste, was man jetzt auf dem Markt fahren kann. Also entweder hat man so ein Vierfach-Düsenwechselsystem, dass man unterschiedliche Drücke mit verschiedenen Düsen fährt und die schalten die ganze Zeit hin und her. Oder man hat halt Pulsweitenmodulation und Einzeldüsenschaltung und damit sind wir wirklich exakt und sehr perfekt in unserer Pflanzenschutzapplikation. Jo, alles in allem spannende Sache. Aber was machen wir jetzt hier pflanzenschutztechnisch? Wir sind auf dem Direktsaatbestand, glaube ich, wie man hier auch sieht. Das ist unser Direktsaatweizen und hier haben wir noch gar keinen Pflanzenschutz gemacht und demzufolge kommt jetzt hier Pflanzenschutz. Also wir fahren jetzt hier ein Gräsermittel und ein Blattmittel, also gegen Zweikeimblättrige und dazu nehme ich noch Mikronährstoffe rein. Ich habe jetzt hier drin, weil interessiert euch ja immer,
Ich habe Mangan, Kupfer, Zink und Bor. Das ist jetzt das, was ich hier reinfahre, nebenbei noch. Dann habe ich noch ein bisschen Schwefel und Magnesium über Bittersalz. Und ja, das war es im Prinzip. So, darf das nicht vergessen, hier mal an- und ausschalten. Normalerweise macht er das ja immer voll automatisch und alleine. Weil er schaltet ja normalerweise mit GPS-Switch, hier über das andere Terminal, was ich ja nicht mehr brauche, hierüber, würde er ja automatisch die Mengen an- und ausschalten. So, das habe ich ja aber nicht mehr. Und deswegen muss ich das selber hier aktivieren und dann bringt er was aus und nicht. Begeisternd. Wenn man das hier sieht, in den nächsten Folgen mache ich euch dann mal mit Drohnen. Und wenn ich beim Waschen mal wieder drin bin und habe nur Wasser drin, dann mache ich euch das mal mit der Kurvenfahrt nochmal. Also ich werde das nochmal mit den Drohnen zeigen in der Kurvenfahrt. Und ich denke mal, ich mache auch einfach mal bei den Außenkameras ran, damit ihr den Unterschied seht. Aber ich kann euch was sagen, das ist begeisternd. Absolut. Ich würde sagen, bis dann erstmal. Wir haben jetzt genug gequatscht. Ich versuche so viel wie möglich hier heute abzuarbeiten. Das soll nachher windiger werden, dann muss ich vielleicht anhalten. Aber Montag geht es ja mit Gerritsen bei mir weiter. Und da will ich auch richtig Gas geben. Und dann soll halt eigentlich die Güllekette nur noch durchlaufen, mit anschließend auch noch Striptill. Bis dann erstmal. So, der letzte Weizen hier nach Erbsen. Und jetzt will ich euch das einfach mal zeigen in den Kurvenbahnen. Nicht immer kann man natürlich Ecken fahren und manchmal muss man auch Kurven fahren. So, jetzt fahre ich hier eine Kurve und wie ihr seht, da werden die Pulse deutlich langsamer und da werden sie schneller. So, was ihr vielleicht nicht seht, die Feldgrenzen sind ja eingetragen. Das heißt, wenn ich mit dem Gestänge mal ein Mühe rüberkommt, schaltet er automatisch die Düsen ab, sodass ich ja die Begrenzung auch alle einhalte. Und jetzt fahre ich da außen schneller. Ich hoffe, man sieht das. Jetzt wird der Strahl döller und der weniger. Das ist schwierig zu erkennen. Ich glaube, das müssen wir wirklich mit der Drohne machen. Jetzt kommt gleich nochmal der Wechsel. Jetzt wird die Seite schneller. Das ist schwierig zu erkennen. Schwierig zu erkennen? Ach Quatsch. Boah, da habe ich ja fast was gemacht hier. Gebe ich selber zu. Schwierig zu erkennen. Jetzt habe ich hier auch mehrmals falsch gedrückt. Also, ich habe jetzt den ersten Tag hier rum, habe heute 140 Hektar gespritzt. War anstrengend. Ja, die Gerste, glaube ich, lasse ich. Da traue ich mich nach wie vor nicht rauf, da die schon mal fertig zu machen. Vielleicht mit irgendwie Mikros und dann nur 50 Liter auf dem Hektar, sodass ich möglichst wenig mitnehmen muss. Werde ich sehen. Genau. Ich fahre jetzt erstmal rein essen und dann schaue ich mal, ob ich heute noch was anderes fahren kann. Jetzt ja, sind hier 3 Tropfen an der Scheibe, es soll heute aber keinen Regen geben. Von daher, ja, würde ich sagen, das war es erstmal wieder. Gut geschafft heute auf jeden Fall. Ich wünsche euch selber maximale Erfolge und Bedingungen werden ja nun von Tag zu Tag immer besser. Hoffentlich bei euch auch. Nächste Woche schon wieder Regen angekündigt. Ich sag mal Dankeschön fürs Zuschauen. Wir hören uns dann nächste Woche wieder, Leute. Bis dann.